Aus der Prüfung gehabt noch. Oder da. Im Keller mal Prüfung gehabt. Ja, drei ab. Drei ab, oder? Hillheim oder was? Beim Scheiß? Der hat jetzt die Gun wieder gestohlen. Du hast ja die Mut. Die Hacketen, Alter, ich hab noch Hacketen. Oben, One Shot. Geil, ich wollt nachhacken. Ist da noch einer, oder was? Kommt da raus. Ja, kommt raus. Der braucht nicht mehr viel. Niedergestreckt. Den hab ich schon dreimal getroffen. Ja, ich hab ja. Nice. Der Rocker, auch noch einer, mach den nochmal fertig da. Easy, oder? Da ist noch ein Pump herin. Ich hab noch Mini. Ja. Also Pump. Ich hab noch ein Mini. Hast du noch Verbände? Ja, hab ich. Eigentlich nicht, ne? Hab ich gekriegt. Selber nicht. Kommt noch einer? Kommt noch einer? Ja, glaub ich. 100! Muss weg, ich bin weg. Die haben noch 100er gegeben. Ich bin auch 34, ich bin auch teufelsweak. Wo haben die Minis? Unten. 24. Jetzt haut er ab, die feige Sau, weil er weak ist wie Sau. Ist noch ein Verband da. Okay. Oh, nein. Verband. Noch ein Verband. Ach, Alter. Oh, hinter dir, hinter dir. Ja, warte, ich muss ihm schnell machen. Ich würd eigentlich auch einen brauchen. Bin jetzt nicht. Brauchen wir alle. Dann müssen wir zum Lagerfeuer. Ja, ich. Hand noch da. Ja. Bus. Braucht noch jemand Pump? Ich brauch Sniper-Mun. Hab ich. Leg ich her. Aber Passt, merci. Ach so, ist. Oh, ich denk mir schon, wer läuft jetzt da? Ja. Sorry, einen du. Fünf, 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 fünf. In der Zone. Von dir, oder was? Nice. Ja, ja. Feuer so. Da vorne ist ein Saftpack. Alter. Der ist voll. Ja, Mann. Luke, hol ihn schnell, du bist eh voll. Wir werfen uns auf. Ja. Ja. Wenn wir voll haben. Also wart noch, gell, wart noch. Ja, ich wart. Dann kriegen wir noch Applaus, Leben. Ja, ich glaube nicht. Da ist noch einer da. Ah. Oh. Voll besser. Ja. Nice. Hallo. Oh ja, der macht Auge. Rechts. Ja, ich hab nix auf. Wo, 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 wo? Da. Süden, ziemlich genau, ja. Aber ich hab nix auf Zweiten. Das ist das Problem. Ich hab einen Sniper. Ja. Musik. Scharfschütze. Schau, ob er uns umläuft, ja, nicht, dass der. Ich hab auch einen Sniper, aber ich seh keinen. Ja, jetzt ist er reingegangen, glaub ich. Ja. Gehen wir zum Mais. Mischen wir uns da mal ein, ein wenig. Ja, geh mal da. Schau mal, ob ich da raufkomm. Bin hinterm Mais, ja. Der Turm war gut, Heckenschütze. Oh, der ist close, oder? Ja. Das sind da vorne. Oh, auf der Straße. Monster Loot. Ah, jetzt duckt er sich. Sekunden. Ah, jetzt haut er ab. Ah, jetzt holt er Loot. Steht da hinter dem Ding. Schau, ja. Mein Platz. Geh mal näher, geh mal näher. Ja, mich erwischt er wieder. Zweimal 31. Wie hat er jetzt grad Ziel? Nochmal 36, der ist weiß. Ja, der ist down, der Motor ist down. Oh, beim Den anderen hab ich auch gehittet. Bei der Kutschen, der bei der Kutschen. Aber der lebt noch, oder? Ja, ja, aber ja, der kriecht bei der Kutschen. Ah, der rührt sich noch. Warte mal, ich steige mal rein. Hopp, na. Ah, stark hast du, genau. Da ist noch einer bei mir. Da ist noch einer. Oh, der hat mich. Nice. Voll. Geil. Shish. Medipack oder so. Ja, da liegt, glaub ich, was vorn. Nicht schlecht. Ich hab noch halbe Schießen irgendwo. Brauch ein Sturmgewehr. Medipack. Brauch auch Sturmgewehr. Ich hab so ein Ding zum Schmeißen. Also Sturmgewehr. Oh, Medipack ist da. Ich hätte Cola-Ding. Zwei Medipacks, die geben wir uns ab. Ich hätte nur ein Mini. Ja. Medipack liegt da. Wart, wart, bleibt zusammen. Wart, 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 wart noch. Ich komm da nicht um, wart. Lauter. Wart, da is noch Mini. Oh. Ah. Sehr gut, sehr gut. Medipack, wo war das? Oida, was ist da los? Ja, das hab ma jetzt grad eingekauft. Oida, nee. Ja, ist kein Problem. Monster Loot. Aber wer hat en Schuss en masse? Sturmgewehr, Sturmgewehr. Ich hab 40. Ich hab einiges an Schuss, kennt ihr. Ich hab fast gar nix. Da, Munkisten. Ich nemm die Stinkkisten noch mit. Da drinnen is noch blaue Pump. Wer hat en Sniper-Mun? Ich hab acht. Sniper acht, ja. Merci. Oh, Minis. Ah, wart, ich brauch aa e paar. Entschuldigung. Ja, wart, ich hab. Kannst mir noch zwei geben? Halt. Zwei, drei. Wo sin Minis? Hab ich. Zwei, drei. Hälfte. Okay, Moment. Ah, hat noch jemand Sniper-Mun? Was is denn da mal noch? Da, HP. Ah. Ja, wart, da. Da, da, da. Was hilft dir? Wart, hab ich noch, geb ich dir aa noch. Was? Sniper-Mun, Hälfte. Merci. Ah, ich hab Pump-Mun, ich hab bloß vier. Wenn einer ein Sturmgewehr findt, Sturmgewehr sieht, grau, alles Mögliche da drin. Pump-Mun? Ja, sieben. Das ist zwingend. 23, da, gell? Ah, da liegt. Oder, wart, liegen da. Nein. Da bin ich. Fünf, klangen wir mal. Hier noch was. HP, ah, Sturmgewehr ist da drin. Und da oben sind Feinde. Oh ja, ich seh's, ich seh's, ich seh's. Oh ja. Müssen wir snipern. In dem Gebäude ist Sturmgewehr. Sturmgewehr für die, genau. Ah. Pass auf, da oben ist einer, gell, am Berg. Berg oben hab ich's laufen sehen. Aber jetzt seh ich's nimmer. Ich glaub, der ist da reingekommen. Da drüben war noch Sniper. Ah, fuck. Da ist er. Jetzt ist er wieder oben, jetzt ist er wieder oben. Am Berg steht er, am Berg. Ah, da sind zwei. Headshot. 100. Hallo? Nein, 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 das ist genau da drüber. Geklickt. Ja, down, oder? Ja. Können wir aber nicht rauf, oder? Ah. Scheiße, jetzt, die werden sie jetzt hillen. Wart, ja, ich hab Stinkies auf. Wo jetzt ist Sturmgewehr? Immer noch nicht. Ja, wurscht. Oh, ist der, ich hab. Ja. Scheiße, ich triff's nicht. Doch, fünf, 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 fünf! Fünf, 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 die hillen sich grad mit Sicherheit. Oh nein, es hat nicht gelangt. Können wir da rauf, zifix? Kann man uns rauf riften? Also ich hab Granaten. Ja, da müssen wir fast. Jump-Granaten. Ja, die gehen wir außen um. Geh zu mir her, ich kann mir Jump-Granaten nehmen. Das haben wir auch schon. Ja, anders weg. Wenn wir's jetzt. Ja, da können wir nicht rauf, wahrscheinlich. Wenn, dann gehen wir da außen rauf. Ja, gehen wir hinter mir. Müssen wir uns holen, weil die Wichser ohne Ende. Soll ich mal auf? Ich geh mal auf. Probier's einmal, ja. Bin ich hinten durch. Da oben. Eins. Oh, ich hab nix zum Bauen. Ah, stimmt. Drei, drei. Gönn dir halt. Oh, einer down. Oben. Mehr vor. Ah, der Wichser. Oh, ich hab was zum Bauen, nice. Oh. Muss man schnell ein Ding reinhauen. Ein Oberlin. Haben wir noch. Der hat nix zum Bauen gehabt, der Depp. Nice. Boah. Vier Metall. Ich hab nix, hat jemand was zum Bauen? Oder jemand Heilung? Ja. Ja, ja, wenig schon. Minis. Ich hab null zum Bauen. Null. Der unten hat nix zum Bauen gehabt. Zone kommt, gell? Oder? Nein. Ja. Dann müssen wir zu. Oder? Stimmt's? Müssen wir zu Holz holen. Da kannst von mir ein wenig was haben. Da haben drei. Bissel was grad. Also zumindest. 109 Metall kannst du haben, da. Nice. Oh, wer hat das Skateboard? Ach so. Da oben war noch. Alter. Was treibst du, Barbuse? Ja, den Ludi. Nice. Geh mal raus. Ah, pumpt wieder wie Weltmeister. Nice, down. Ah, ist down. Sag, die anderen kommen auch, gell? Noch einer. Die oberen kommen auch. Ah, 150. Vom Berg um auch. Lootbaum, Lootbaum, Lootbaum. Lootbaum, ja. Ich brauch einen Slurp. Geh da dahinter hin. Ah, hat den Mini? Ah ja. Ah, ich bin ohne Leben. Und der Sniper, ich bin hinter einer. Ja, so schade. Ah, der snipert auf mich. Okay. Ja, treffen aber gar nichts. Wo ist er? 31. Nein, mit 31 ist er witzig, gell? Oh. Hat er noch Heilung? Irgendwo aufgeschnappt? Oder er schmeißt Granaten um. Ja. Ich hab jetzt mal das Ding aufgeworfen, ich weiß nicht, ob das. Ich bau um, ich hab nur zum. Ja, warte, da geh her, da geh her. Ja, bleib da. Schon da. Hau da den rein. Stark, stark. Oh ja, die haben die drin? Nein. Ja, der Trampo. Oh, sechs haben's noch. Oh, Trampo war ein Wahnsinn, da kann man hinterfliegen gleich. Komm zu euch. Ja, warte mal, warte mal, jetzt steht er da. Steht er da. Anschießen. Mein Gott, der war doch drin. Ich geh zurück. Trampo hat er. Oh, die werden angegangen. Mal, pass du auf, HP. Nice. Irgendwo in Zone. Da müssen wir fast bei einer. Ah, oh, die ist schon. Nein, nein, können wir vorbeifliegen. Der Busi ist schon. Ich hab da schon was gebaut. Nice. Ja, passt nichts mehr zum Bauen. Bauen hab ich noch. Aber die kämpfen noch immer. Da läuft einer auf, 21. Da laufen zwei auf wieder. Ja, was da? Er ist oben. Jetzt müssen sie kommen. Noch Heilung ein bisschen, meinst? Ich hab keine Heilung, nein. Einer down! Wo ist der andere? Da links. Hey! Ja, ja, nix mehr zum Bauen. Ja, ja, ich hab da schon, ich hätt da was geben können, gell? Ja, passt schon, hast du eh schon so schön aufgebaut. Epic. Geiles One. Wie viel habt ihr Kills? Sechs. Sieben. Ich hab drei. Was, sieben hast du, Barbuse, oder was? Nice.